aufgeschlagen auf dem Grund des Seins, endlich entkräftet und entblättert jeglichen Wollens und Hoffens, bäuchlings liegend auf den heiligen Steinen der Stille, erstarrt der Körper in der eigenen Kälte, blickt er in die Gruft seines Seins, auf sein geschlagenes, schambewehrtes Orchester, randalieren seine gelebten, ungeliebten, verwesten, vermoderten, vergessenen und verdrängten mit seinen Problemen? Strecken sich die geschlagenen, verzogenen Gesichter aus seinem Haufen Fleisch und Geist, voller Schuld und Scham, Hass und Wut, bettelnd nach Liebe, wem oder was entgegen? Flehen sie in ihrer Trauer um Erlösung aus der erzwungenen, selbstgewählten Notlösung des Überlebens. Bitten sie um Befreiung aus dem zusammengeschnürten Ölteppich mit Mehltau übersäten, wimmernden Lebensklumpen. Zeigt sich die Seele in einem tosenden, wortlosen Schrei der Angst, erkennt sie die verpassten Chancen und nicht gelebte Fülle ihres Lebens, verhindert, unterdrückt und auch geborgen durch die von ihr als Schutz missbrauchte Zeit. Verkrampft in selbst zugewiesener, schuldhaften Angst und Wut, erstarrt jede Regung und Bewegung, zittert sie vor dem Abgrund der Erkenntnis. Eskortiert in liebevoller Begleitung in einem sicheren, beschirmten Raum, akzeptiert sie wütend, zitternd, weinend und dann langsam und achtsam das eigene Elend und seinen Sog. Bewacht von den 4 Schwestern des Lebens und des Todes, der Liebe und des Hasses, öffnen sich die Staudämme der Trauer. Erstarrt der Dirigent des Lebens in Tränen, kann er nicht mehr dirigieren. An der Grenze des unerträglichen Grauens, sitzend vor den Pforten zu den Eingängen der Einsamkeiten und unendlichen Ablenkungen, fällt die Entscheidung seines künftigen Weges. Begegnung mit seinem grauenhaften Schrecken, mit mir und dir, Flucht vor mir und dir. Oder hält mich die Angst vor der eigenen Begegnung weiter in Abhängigkeit? Unermüdlich verankere ich mich, verzichte auf die wiederkehrende Flucht vor mir, lass fahren alle Sehnsucht und mich mordende Hoffnung, verharre ich im radikalen, ehrlichen Betrachten, schau und akzeptiere ohne jegliche Bewertung, was sich in mir zeigt.
In der Ferne plätschert leise die Liebe, raunt durch die Atmosphäre das perlende, heitere Lachen der Frauen. Benetzt und begleitet die Liebe die Leidenschaft des Dirigenten und seines Orchesters.